Nicht, dass ich es vergiss. Ja, sieh. Liegt immer noch rum. Gut. Pass auf, die Platten. Muss weg. Oh. Hier eine Runde dran. Gut, da, gut. Ab in die Gruft. Hier unten muss doch etwas sein. Na, Mikey. Nur die Ruhe. Hüpfe schon. Wunderbar. Die pockt ja rund, nicht das? Die Gruft. Die dunklen Seelen gehören mir. Die Gruft, wo liegt noch sie? Ach so. So, in Louisiana. Hammer alle. Und jetzt hammer 113. Das heißt ziemlich viel noch. Und die kriegen mer alle. Beim Maschinenblock. Also sechse. Und eine beim Echsenkönig. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Ja, Wurm, geht aus dem Weg. Pass auf, hier steht der Echsenkönig. Da is er. Der Doktor Victor Badrachian. Oder so. Ja gut, da haben se ein bissel abgekupfert, gell, vom Hannibal Lecter. Hey, die Grundausstellung. Das ist Asyl. Was haben wir da? Könnte ein Seelentor sein. Da is er. Der Maestro. Okay, warte, Bruder. Weg mit dem. Pass auf, der letzte Wundsspreizer. Hinein in den Leib. Was ist das denn? Hey, wo sind wir? So, da tobt der Aufstand. Im Gefängnis. Ich hab's. Da haben sie sich ja künstlerisch ausgetobt, schön, die Buben. Da liegen sie alle rum. Aha, da, die so. Und da geht's jetzt, wo geht's durch? Ja, was soll das sein? Scheiße. Wo geht denn dann? Da hinten hin. Alter, da is zu. Was? Oh Gott, die san noch. Freunde, san mer lästig? Oder? Bissje. Pass uff. Ich brauch ja eine Keycard. Grad die Frage, wo die is. Das ist ein Albtraum. Der hat aber laut sagen. Sag mal. Kein Schädel mehr, aber schießen. Da geht's durch. Oh Gott, ich komm nimmer aus. Pass uff, da geht's uff. Von da bin ich kemma. Und da hinten geht's aa noch weiter. Hoppla! Also so mal, ja. Das ist Wahnsinn. Freunde, man überlebt nicht. Na gut. Und jo, droschen. Ich muss es öffnen. Was da drin war zur Schalter. Dafür benötige ich allerdings die Keycard. So, kann da rum. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Du, warte mal, da drüben. So, da spricht er. So nix. Wie schaut da hinten aus? Na gut, hör zu. Ich muss es öffnen. Soll mir recht sein. Dann kann ich mich zumindest ein bissje orientieren, gell? So, da unten waren wir. Und da drin. So, eine Zelle. Sprichwörtlich. Also, da unten geht's durch. Der ist Murphy. Du, Raymond, zusammenreißen. Da geht so was munter rum. Der kopflose Depp. I am the Lizard King. Aber herum haben wir nix, gell, was von Bedeutung ist. Wie schaut denn da hinten aus? Da war doch der Durchbruch. Pass auf, Gefängnishof. Wobei, lass den Scheiß liegen. Brauch ich gar nicht. Und da haben wir jetzt Hier muss doch irgendwo etwas sein. Ja, Mann, ich hab schon. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Die Schlüsselkarte. Moment. So, irgendwas haben wir aktiviert. Ja, Deppen, gib mir gerne um. Ja, Mann, bleib liegen. Aber, Scheiße. Bleiben wir schnell zurück. Da war doch noch die andere Tür. Steckt der da unten? Mal schauen, wo ich da rauskomme. Ja, wenn du mich fragst. Bissel abgespaced, hä? Ich hab's. Alter, da ist ein Teleporter. Alter, wo geht denn hin? Das ist alles. Grad da einer. Schön. Und dort unten. Aha. Mein Gott, schön. Alter, wo bin ich? Der fuchtelt da rum. Der Fuchtler. Also, kenn mich aus. Ja, pass auf. Ich hab hier irgendeine Tür aufgesperrt. Da hinten waren wir. Renn ich da in die. Ich muss es öffnen. Scheiße. Das ist immer noch zu. Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Scheiße, recht, oder? Wo spricht der Nomad? Aha, das ist uff. Ich muss es öffnen. Gibt doch nicht. Außer faulige Leichen. So, der zuckt e bissje. Wenn der zuckt, musst nochmal durchschlagen. Also mehr, du, hä? Wollen wir abtreten? So, jetzt kommen wir dann da in die. Scheiße, kommen wir nicht schön. Jetzt bin ich doch grad unten rausgekommen. Scheiße. Aber das schaut gut aus. Hey, wer kotzt hier? Ja, das haben wir ja ein Problem. Die kopplosen Herrschaften. Und ich glaub, die hat auf der N64-Version nicht umbringen können. Die hat grad umgehauen und ist wieder aufgestanden. Pass auf, die Sporthalle. Da kotzen sie. Der knüppelt da rum. Pass auf, da geht er. Da sind die Duschen. Oh, schau das an. Sind die geräumig. Was haben wir, ja? Problem oder was? Ach so, war der gleiche Weg. Pass auf. Da liegt die Schulter. So, jetzt macht er mal wieder irgendeine Tür auf, gell? Aber welche weiß ich nicht.